Hey, was ist das? Das ist ein... Ein junges Pferd, ein Fohlen? Wer bringt ein Babypferd an den Strand und lässt es dann alleine? Ist schon gut, Kleines. Wir tun dir doch nichts. Sie mag uns. Ähm, was war das? Vielleicht war sie auf einer Geburtstagsparty. Im Meer? Ja, keine Ahnung. Jedenfalls sollten wir sie ins Auto bringen. Am besten fahren wir zum Stall und sehen, ob sie dort irgendjemand erkennt. Guter Plan. Komm mit, Süße. Galandas. Guter Plan. Guter Plan. Guter Plan. Guter Plan.